Hallo und willkommen. Heute möchte ich die Reihe fortsetzen, in der ich euch von alten Sagen und Legenden erzähle. Und diese hier führt uns nicht in die keltische, sondern in die griechische Mythologie. Wir folgen dem Leben von Endymion, einem jungen Hirten, und Selene, der Göttin des Mondes, die sich unsterblich in ihn verliebt. Doch die Liebe zwischen einer Göttin und einem Sterblichen stellt Selene vor Herausforderungen. Es ist eine wunderschöne, magische Geschichte, und da es sich um eine alte Sage handelt, gibt es von ihr verschiedene Versionen. Das hier ist daher meine Version und eine, die sich besonders gut zum Einschlafen eignet. Ich wünsche dir eine gute Erholung und einen tollen Schlaf. Bevor wir mit der Geschichte beginnen, lade ich dich ein, es dir so richtig bequem zu machen. Schließe deine Augen, wann immer es sich gut und richtig anfühlt. Du kannst auch ein paar bewusste, tiefe Atemzüge nehmen. Jedes Einatmen schenkt dir Ruhe und jedes Ausatmen ist auch ein Loslassen, körperlich und mental. Du atmest Ruhe und Entspannung ein. Den Stress einfach aus. Der Tag liegt nun hinter dir. Es ist alles getan. Spüre die aufkommende Ruhe in dir. Deine Muskeln und Sehnen werden warm und schwer. Deine Waden, die Schultern, die Arme und Hände. Und wenn irgendwo noch Anspannung da ist, erlaube dir, sie loszulassen. Sei es in deinen Beinen, deinem Bauch oder deinem Gesicht. Dein Körper kommt immer mehr und mehr zur Ruhe. Wird vielleicht etwas wärmer. Oder schwerer. Du sinkst immer tiefer in deine wohlverdiente Entspannung hinein. Und mit ihr entfaltet sich auch deine Vorstellungskraft. Stelle dir eine mediterrane Landschaft vor, mit Olivenhainen, sanften Hügeln und weiten Feldern, die in der morgendlichen Sonne getaucht werden. Und mit diesem Bild vor Augen
beginnen wir die Geschichte. Endymion war ein junger Hirte. Er lebte ein einfaches Leben in einem kleinen Tal, das von üppigen Olivenhainen umgeben war. Jeden Morgen, wenn die ersten Strahlen der Sonne die Spitze der Berge küssten, erwachte Endymion mit dem Morgentau, der auf den Gräsern glitzerte. Mit geschickten Händen band er seine Sandalen, zog seinen Mantel über und rief seine Herde zusammen, die in der kühlen Nacht verstreut ruhte. Die Schafe folgten ihrem Hirten, der sie zu den üppigsten Weiden führte, wo das Gras saftig und das Wasser klar war. Endymion kannte jeden Pfad, jede Quelle und jeden Schattenplatz für seine Herde. In den wohlig warmen Sommertagen sangen Vögel ihre Lieder. Die üppigen Düfte der sommerlichen Blumen lagen in der Luft. Und immer mal wieder streifte eine angenehm kühle Brise Endymions Haut. Während die Sonne ihren Bogen am Himmel zog, wachte er über seine Herde. Sein Blick so scharf wie der eines Adlers. Sein Gehör so fein wie das eines Fuchses. Kein Wolf wagte es, sich seinen Schützlingen zu nähern. Kein Sturm konnte ihn überraschen. Endymion lebte im Einklang mit der Natur, im steten Bewusstsein ihrer Launen und Wunder. In den lauen Sommernächten, als seine Herde bereits schlief, hatte Endymion eine unstillbare Sehnsucht, die über das Irdische hinausging. Eines Nachts lag er auf einem Hügel mit verschränkten Armen hinter seinem Kopf und blickte in die Tiefen des Nachthimmels. Der Mond leuchtete besonders hell. Und Endymion dachte an die Göttin des Mondes, Selin. Wie es wohl wäre, durch die Weiten des Kosmos zu gleiten. Er ließ seinen Träumen freien Lauf. Umgeben vom sanften Flüstern der Olivenblätter in der lauen Nachtluft, entfalteten sich seine Vorstellungen. Er fühlte eine tiefe Verbindung zum Kosmos, eine ungebundene Freiheit. Und in jener Nacht trat Selin, die Göttin des Mondes, wie sonst auch, ihre Reise unter dem Sternenzelt an, um über die Welt zu wachen. In den himmlischen Reichen, ihrem Mondpalast, setzte sie sich in ihren magischen Wagen.
Sie nahm die Zügel in ihre Hände und ihre magischen weißen Pferde begannen, wie von Magie durch die Luft des Nachthimmels zu galoppieren. Als sich ihr magischer Wagen in Bewegung setzte, spürte Celine den frischen Wind an ihrem Körper vorbeistreichen. Es war fast wie eine zarte Berührung, so wunderbar leicht und angenehm. Sie erkannte das Leuchten der Dörfer, die Weiten der Olivenhaine und die sanften Wellen der Ägäis und fühlte, wie angenehm es war, durch die Weiten des Himmels zu gleiten. So unglaublich schwerelos und leicht. Kraftvoll zogen die Pferde ihren Wagen über die griechische Landschaft hinweg und die nächtlichen Winde trugen sie weiter in die Ferne. Sie spürte die unbändige Freiheit und wie es war, so völlig losgelöst zu sein. Sie genoss, über die ausgedehnten Landschaften zu fliegen, über antike Ruinen, vorbei an schroffen Bergen und den ruhigen Dörfern, die in der Nacht schlummerten. Berge, Flüsse und weites Flachland zogen vorbei, während sie mit den Winden glitt. Celines göttliche Aufgabe war es, mit ihrem Licht und der Energie des Mondes die Welt in Frieden zu hüllen. Doch diese Nacht war anders, denn von ihrem Wagen aus bemerkte sie zum ersten Mal Endymion, der seelenruhig auf der Wiese lag. Celine fühlte ihr Herz erstrahlen, als sie Endymion von oben betrachtete. Etwas an seiner Aura zog sie zu ihm. Sie verspürte den Drang, näher zu kommen, doch wusste sie, dass sie als Göttin niemals mit einem Sterblichen zusammen sein könne. Getrieben von einer Sehnsucht, ließ Celine ihren Wagen tiefer in die Atmosphäre hinabgleiten, um näher bei Endymion zu sein. Er bemerkte sie nicht, doch das störte Celine nicht. Seine friedvolle Gestalt zu beobachten, erfüllte sie mit einer Emotion, die sie nicht ganz benennen konnte. Eine Mischung aus Liebe, Sehnsucht und etwas, das vielleicht Melancholie ähnelt. Die Nacht schritt voran und Celine wachte über die Welt,
als sie weiter über die nächtlichen Landschaften schritt. Schließlich kehrte sie zu ihrem himmlischen Palast zurück. Doch sie konnte ihre Gedanken nicht von dem jungen Hirten abwenden. Endymion hingegen, sich seiner göttlichen Verehrerin unbewusst, lag weiter auf dem Bett aus weichen Gräsern. Als er seine Augen schloss, fühlte er eine ungewöhnliche Wärme, einen Kokon aus Sicherheit und Geborgenheit, auch wenn er die Quelle nicht ganz erfassen konnte. Umhüllt vom Komfort der sommerlichen Nacht, sank er in einen tiefen, erholsamen Schlaf. Zurück in den himmlischen Reichen fand sich Selin unruhig in ihrem Mondpalast wieder. Sie wanderte durch die silbernen Korridore. Was sie normalerweise tröstete. Doch heute schien die Nacht zu dunkel, die Luft zu still. Alles, woran sie denken konnte, war Endymion. Sie begab sich zu ihrem Spiegel, einem magischen Artefakt, das ihr Einblicke in die irdische Welt gewährte. Und darin beobachtete sie Endymion, sah ihn durch den magischen Spiegel friedlich auf der Wiese schlafen. Getrieben von dieser unerwarteten Sehnsucht, entschied sich Selin, dass sie Endymion für sich haben wollte. Nicht nur für eine Nacht, sondern für die Ewigkeit. Doch wusste sie, dass ein Sterblicher nicht ohne weiteres in die Welt der Götter eingehen konnte. Also wandte sie sich an Zeus, den König der Götter, den Herrscher des Olymps, in der Hoffnung, dass er ihre Bitte erfüllen könnte. In der sternenklaren Nacht stieg Selin vom Himmel herab, um Zeus in seinem Palast aufzusuchen. Sie trat vor ihn, ihre silberne Aura leuchtend voll Liebe und Hoffnung. Zeus, Herrscher des Olymps, begann sie mit einer Stimme, die so klar und schön war wie das Licht des Vollmonds. Ich komme zu dir mit einer Bitte. Im Tal habe ich einen Sterblichen gefunden, dessen Schönheit und Reinheit des Herzens mein eigenes übertrifft. Ich wünsche mir, dass er ewig lebt, in ewigem Schlaf, sodass seine Schönheit unberührt von den Fesseln der Zeit bestehen bleibt. Und ich ihn für immer bewachen kann. Zeus, berührt von Selins tiefer Liebe und ihrem ungewöhnlichen Wunsch, nickte nachdenklich. Er sah in Selins Augen eine Aufrichtigkeit und Liebe,
die nicht zu leugnen war. Celine, antwortete er schließlich, deine Liebe ist wahrhaftig und tief. Ich willige ein, deinen Wunsch zu erfüllen. Endymion soll in ewigem Schlaf liegen, ewig jung unter deinem wachsamen Auge. Mit einem Wink seiner Hand fügte Zeus hinzu, dass Celine die Freiheit haben würde, ihn in seinen Träumen zu besuchen. Und so geschah es, dass Endymion in einen tiefen, ewigen Schlaf fiel, gesegnet von Zeus selbst. Überglücklich kehrte Celine in dieser Nacht zu ihrem Wagen zurück. Sie fühlte, als würde ihr Wagen sanfter denn je gleiten, die Zügel fast schwebend in ihren Händen. Während sie ihr Licht über die Welt warf, richtete sie einen zusätzlichen Strahl auf den schlafenden Endymion. Als Endymion tiefer in diesen ewigen Schlaf sank, begann er zu träumen. Einen lebhaften, luziden Traum, in dem er durch einen mondbeschienenen Garten wandelte. Sein Traumreich war so sinnlich wie die wache Welt. Mondlicht fiel wie flüssiges Silber durch das Geäst alter, weiser Bäume. Seine Schritte auf dem weichen, moosbedeckten Pfad waren leicht und federnd. Um ihn herum öffneten sich Blüten in der Dunkelheit, als wollten sie Celine ehren. Der Garten erstreckte sich weit und offenbarte in jedem Winkel neue Wunder. Und die Zeit schien stillzustehen. Inmitten dieses Traumgartens lag ein kristallklarer Teich. Um ihn herum waren nachtblühende Seerosen verteilt, deren weiße und blassblaue Blüten sich bei Einbruch der Dunkelheit öffneten, als würden sie das Mondlicht trinken. Von dort aus führte ein sorgfältig angelegter Pfad aus weißen Kieselsteinen zu einem verborgenen Pavillon, der mit Ranken von Jasmin und wilden Weinranken umwuchert war. Und dort sah Endymion Celine. Ihr Gesicht war voller Frieden. Ihre Augen voll tiefer Sehnsucht. Und Endymion stand wie verwurzelt vor ihr, fasziniert von der Schönheit und ihrer erhabenen Aura. Bevor er sprechen konnte, legte Celine ihren Finger sanft auf seine Lippen. Sie brauchten hier keine Worte. Denn hier waren ihre Herzen das Sprachrohr ihrer Seelen. Und
so war es, dass Endymion in seinen Träumen durch die mondlichtgetränkten Gärten wanderte, stets begleitet von der Präsenz der Göttin. Während die Welt ihren Lauf nahm, blieb Endymion ummantelt in einer Zeitlosigkeit. Für immer jung, beschützt und geliebt von Selene, der Göttin des Mondes. Selene hatte nun alle Zeit der Welt, ihre Nächte mit Endymion zu verbringen, über seine Träume zu wachen, wo ihre neue Liebe ungehindert von Zeit oder Pflicht gedeihen konnte. Und so entstand eine unzerbrechliche Verbindung zwischen dem Göttlichen und dem Irdischen, zwischen dem Unendlichen und dem Vergänglichen. Obwohl sich die Welt veränderte, die Jahreszeiten wechselten, Reiche aufstiegen und fielen, blieb ihr friedvoller Zufluchtsort unberührt, eingefroren in zeitlosen Träumen, waren Endymion und Selene eins. Und hier endet unsere Geschichte. Sinke in einen erholsamen Schlaf und stehe morgen kraftvoll und erfüllt auf. Vielleicht träumst du von den Bildern dieser Geschichte. Deine Arme und Beine sind wohlig warm und schwer. Dein Atem fließt ruhig und gleichmäßig. Eine angenehme Wärme durchströmt deinen ganzen Körper. Vielleicht bemerkst du auch ein sanftes Kribbeln. Lass einfach geschehen und gleite immer weiter in eine tiefe Gelöstheit hinein. Morgen wirst du kraftvoll und gestärkt erwachen und dem neuen Tag mit einem Lächeln begegnen. Träum schön. Du schläfst tief und fest. Du schläfst wie ein Fels in der Brandung.
deinem Schlaf schöpfst du neue Kraft. Jetzt ist der Moment deines tiefen Schlafes. Alles ist gut. Du bist sicher. Du bist geborgen. Und es geht dir.